Kennen Sie Limbi? Nein? Dabei steckt er auch in Ihnen. Limbi ist Ihr emotionales Gehirn. Ihr Schreibtisch quillt über? Laufschuh eingestaubt? Hören Sie auf sich zu quälen. Verbünden Sie sich mit Limbi und werden Sie glücklich. Wie? Das verrät Simplify-Erfinder Werner Ticke-Küstenmacher in seinem neuen Buch. Limbi – Der Weg zum Glück führt durchs Gehirn. Jetzt im Handel.